Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Kobold VC100. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Kobold VC100 komische Geräusche macht, kann das an einer defekten Platine liegen. Dieses Problem tritt häufig auf, wenn der Staubsauger überhitzt oder wenn Teile der Platine verschlissen sind. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu weiteren Schäden und kostspieligen Reparaturen kommen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Flachschraubendreher, eine Zange und eine neue Platine für den Kobold VC100. Zuerst musst du den Staubsauger sicher öffnen. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Gerätes mit dem Kreuzschlitzschraubendreher und hebel die Abdeckung vorsichtig mit dem Flachschraubendreher ab, um keine Clips zu beschädigen. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Wenn du nun die Innenteile siehst, suche die Platine, die oft mit Kabeln verbunden ist. Trenne vorsichtig die Kabel, indem du die Zange verwendest, um die Stecker zu lösen. Die defekte Platine ist in der Regel durch sichtbare Schäden wie Brandspuren oder Risse gekennzeichnet. Um die Platine zu ersetzen, entferne die Schrauben, die sie halten. Achte darauf, dass du die richtige Kraft anwendest, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Setze die neue Platine an die gleiche Stelle und schraube sie fest. Verbinde die Kabel wieder, indem du sicherstellst, dass sie richtig eingesteckt sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Bevor du das Gerät wieder schließt, teste es kurz, um sicherzustellen, dass alles funktioniert. Wenn alles in Ordnung ist, setze die Abdeckung wieder auf und schraube sie fest. Um das Problem in Zukunft zu vermeiden, achte darauf, deinen Kobold VC100 regelmäßig zu reinigen und Überhitzen zu vermeiden. Vermeide es, ihn ohne Filter zu betreiben und überprüfe regelmäßig die Kabelverbindungen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.